Ja, dann flieg mal vor mir, damit ich, äh, ja, unter dir, ähm. Ja, du hast deine Frau schuld, weil deine Frau so schuld, weil deine Frau einfach so frech ist. Ja, die ich schon längst am bellen. Starte, Digga. Ja, ich folg dir. Ich folg dir. Nö. Ich weiß so gar nicht, wo lang. Ich hab's dir doch markiert, du siehst doch die Markierungen. Ja, ich muss hier runter, dann nach links, dann nach rechts. Ach, ich mach einfach. Juhu. Ah ja, 3, 2, 0. Oh, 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 oh. Autsch. D3. Zieh schon mal dein hier Hämpchen an, Digga. Was ist los? Nicht oben chillen. Bist du bereit? In 3. Ich. Ja. 2. 1, go. Nur fliegende, schlimme Kameraden. Ich muss schon ein bisschen Höhe einhalten. Oh, ich bin drin, hinter dir. Oh, ich muss die Tasten denn, dann scheiße. Oh, hier drunter? Ich hab's nicht geschafft, boah. Ja, du musst komplett durch. Alter, schaff ich nicht. Du bist so gemein, ne? Du sagst so leicht und so. Das ist, was das ist? Für Profis, Digga. Für Profis. Zu fliegen. Das ist leicht. Ja, ja. Nee, das ist so leicht gemacht. Wenn ich hier mit Dings... Nein, wirklich. Wenn ich hier nur mal fliegen würde mit. Oh, fast geschafft. Nee, das ist wirklich leicht. Im Gegensatz zu den anderen zwei. Wirklich. Wenn wir gleich sehen, Digga. Alter, was für dich... Ja, ist wirklich so. Boah, die Aussicht ist wieder so mega, ne? Dann fliegen ich schon, da, Digga. So. Nein! Autsch! Ah, eine Spitze, Alter. Hängebe mit dem Fuß. Oder Knie. Meinst du, der hat das überlebt? Also, der rollt noch. Ähm. Nein. Okay, dann verweilen. Also, wenn ich so einen Sprung machen würde und da unten aufklatschen würde, dann nein. Also, ähm. Das ist schon mal der Versuch. 1336. Ja, hey, und los. Der macht mich hier fertig mit seinem Fettkackenfliegen, ey. Dafür gibt es richtig auf die Nuss später. Ja, bist du selber schuld mit deinen Nüssen. Digga, ich bin Anfänger, was machst du mit mir? Boah! Das... das mache ich nur, weil ich dich lieb habe. Ja, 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 ich habe mir fast in die Hosen hier gemacht. Mh, miau... Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Findest du immer so geile Strecken, ey? Ja, weil ich das Spiel kenne So, Digger Bist du gegen was geprallt? Heute ist ein guter Tag Alter, die Aussicht, die Berge, so real sieht das aus Ne? Das hast du geil gemacht, ey Nice Schaut euch das mal Ja, die Grafen, die ist einfach Ich hab nicht gesehen, nix Wie wirst du meinen Fallschutz machen? Ich lauf mal zu dir, mach mich schon Ich guck mal, wie du von oben ankommst Okay, das war jetzt ein wirklichen Fail Boah, ich kann doch Dings nennen Digger DF hab ich Fengras Dann springen sie mal Moment Willst du mir mal hinterherfliegen, wie die Die Strecke wirklich ist? Nein Ich hab mir jetzt schon die Hosen gemacht Komm, gieß einfach Fliegen sie mal Ich gucke durch Fengras Wohooo Wie wenn das aussieht mit Fengras Alter Bin unterwegs Ich hab nie gesehen Ja, nie gesehen Aha, da kommt er 1220 Meter noch Und da kommt er Okay Da ist sich lang gelegt Ich glaube, ja, fast geschafft, ne? Digger Ja, fast Zeigen wir's den Bergen Aber im letzten Stück hab ich ein bisschen zu viel B gedrückt Scheiße Okay, Miller und sein Team bereiten gerade den Dreh vor Ich hab mir alles nochmal angesehen und es sieht echt prima aus Okay, Wohinlos Perfekt für die Aufnahmen, die mir Ah, wie schön Das Snowboarding ist immer noch das allerbeste für mich Ich kann einfach schauen, ob ich die Wiederholung, äh, dann Zu dir schicken kann Nice Das ist jetzt wie ein Megaspung, Digga Das ist technisch einfach, ey Und dabei ist es eigentlich einfach So, Ladies and Gentlemen Huch, geht auch nicht Komm, gibt das, gibt das So, gleich gemacht Anders fliegen Oh Gott, oh Gott Spring doch, flieg bis gleich mal hinterher Oh, ich bin durch Ja, ich... Ich komm mal zu dir Oh, fuck, ah, fuck, boah, fucking Baum Unser Schneemann ist am Stehen Aua Sind die Bäumchen eben fies Sind die überall? Ach, ne, das seh ich da unten Wie gesagt, ich hab drei Challenges, find ich Oh, du bist zu viel heute, ne? Ne, ne Das Bomben aber schon Dank dich bei deiner Frau Oh, ich hab die Knie gebrochen So, wo ist denn dieser Buddysche? Seh dich gar nicht Jo Da oben, okay Sind Kipfel der Welt Ich bin da Das sieht so schön aus Ja, Digge, das ist... Ich dachte, muss ja eine andere Strecke Ich wär so gerne auch da oben Wo? Einfach hier Ach so, ach so Boah, geil Ja, aber so wie wir jetzt hier stimmen Würde ich aber nicht stehen wollen Ich, ehrlich gesagt, schon So, bist du bereit, mich zu folgen? Wohin? Hier ist schon wieder der Scheiß Ja, mach Die richtige Strecke Ja, ja, mach Du musst aber zu mir kommen Das ist mal falsch nicht drauf Das ist von da oben, kriegst du die Kurve nicht Äh, geht nicht Das war's Das war's Okay Gut, dann zähl ich runter Drei Drei Zwei Eins Und los Das war wohl nix Heute ist echt nicht mein Tag Gib ihm Drei Zwei Eins Go Nein Ich hasse dieses Fliegen hier, ne Meine Frisse Ich hatte hier irgendwas Schönes mit Snowboarding machen Nein, scheiß Fliegen Nur Fliegen ist schöner Wieder durch diese scheiß Idee Hast du eigentlich auch Nacht? So wie ich? Aua So hart bin ich lange nicht mehr gestürzt Aua Ha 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 Wo fliege ich? Alter Ich lieb's einfach Ich aber nicht Weißt du, wie schon tot werden? Ich bin zu spät in die Kurve Und das ist einfach, Alter Ach, weißt du was So letztes Mal hier Bin ich auch noch vor dir gesprungen Jo, ich folge dir Ja, folg mal Ach, folg mal Mit den Nerven Nö, ich bin durch Mio Oh, die Felsspalten, die sind aber auch eng Die sind saueng Nein, nein, nein Boah, fast berührt Ah, scheiße Ich hab mir ganz leicht abgezogen genommen Ist es bei dir auch dunkel geworden? Oder nur bei mir? Nö Echt nicht, warum ist es bei mir so auch dunkel? Ich hab mir keine Ahnung Oh, was für ne Bruchlandung War War vorhin hab ich's besser hinbekommen Oh, yes!